Himmel! Ich finde es ziemlich verdächtig. Das Team verliert, also schicken. Diese Typen. Ich habe Sachen gehört. Sowas hast du noch nie erlebt. Du musst das alles vergessen, Mann. Warum sitzt du hier? Er kommt doch, oder? Nicht wie letztes Mal. Ich habe ihn eingeladen, Schatz. Ist aber lang her. Bist du sicher, dass die Nummer richtig war? Jax, dein Onkel ist vielleicht ein bisschen anders. Aber er liebt uns, glaub mir. Ich vermute, unsere Hinweise auf Maurice waren korrekt. Wir haben uns Zutritt zur CTOS Backdoor verschafft, während du die Cops abgelenkt hast. Da wir beide etwas davon haben, teilen wir ihn mit dir. Dieser Backdoor gibt dir ein wenig Zugriff auf das CTOS-Netzwerk. An etwas Größerem arbeite ich noch. Gib mir Zeit.
Ich habe einen Fixer angeheuert, um den Schützen zu finden. Jordi Chin. Erst war ich skeptisch, weil der Typ so schräg ist. Er labert ununterbrochen und trägt bei der Arbeit immer einen feinen Anzug. Aber bisher hat er immer geliefert. Er hat einen ersten Namen gefunden. Maurice Vega. Egal. Ich will nicht nach egal wohin. Ich will nach Bobby. Okay, hier ist der Bus. Wir fahren nach Port. Ich will mich nicht so an sie erinnern. Nie träume ich von ihrem kleinen Gesicht am Fenster, wenn sie dort auf mich wartete. Oder von diesem süßen kleinen Tanz. Ist immer derselbe Albtraum. Ich muss auf andere Gedanken kommen. Glücklicherweise ist die Stadt voller Ablenkung. Und die können sich nicht verstecken. Das ist gar nicht gut. Irgendwann werde ich dem CTOS danken müssen. Ein kleiner Hack ihrer Gesichtserkennungssoftware. Und ich habe Zugriff auf jedermanns persönliche Daten. Oh Gott! Die Cops kommen nie so schnell. Oh Gott, Vorsicht! Ich verschwinde mal lieber. Notrufzentrale, welches Problem liegt vor? Wir müssen die Cops hier rausschicken. Ich habe einen mit einer Waffe gesehen. Hallo? Der Typ ist außer Kontrolle. Ich glaube, er ist weg. Aber heute wird er niemandem was tun. Nur den Anruf tracen und ich hab ihn. Da, er hat eine Waffe! Hey! Lauf, Leute! Seht mal, der hat eine Waffe. Was zum Henker? Okay, er ist hier irgendwo.
Ich muss vorsichtig sein, unentdeckt bleiben. Mal sehen, was der Profiler sagt. Heilige Scheiße!